Waldeinsamkeit Ich hab in meinen Jugendtagen Wohl auf dem Haupt einen Kranz getragen. Die Blumen glänzten wunderbar, Ein Zauber in dem Kranze war. Der schöne Kranz gefiel wohl allen, Doch der, der ihn trug, hat manchem missfallen. Ich floh den gelben Menschenneid, Ich floh in die grüne Waldeinsamkeit. Im Wald, im Wald, da konnt ich führen, Ein freies Leben mit Geistern und Tieren, Feen und Hochwild von stolzem Geweih, Sie nahten sich mir ganz ohne Scheu, Sie nahten sich mir ganz ohne Zagnis, Sie wussten, das sei kein schreckliches Wagnis, Dass ich kein Jäger, wusste das Reh, Dass ich kein Vernunftmensch, wusste die Fee. Von Feenbegünstigung plaudern nur Toren, Doch wie die übrigen Honoratioren des Waldes Mir hultreich gewesen fürwahr, Ich darf es bekennen offenbar. Wie haben mich lieblich die Elfen umflattert, Ein luftiges Völkchen, das plaudert und schnattert, Ein bisschen stechend ist der Blick, Weißend ein süßes, doch tödliches Glück. Ergötzten mich mit Mai-Tanz und Mai-Spiel, Erzählten mir Hofgeschichten, zum Beispiel Die skandalose Chronika der Königin Titania, Saß ich am Bache, so tauchten und sprangen Hervor aus der Flut, Mit ihrem langen Silberschleier und flattertem Haar, Die Wasserbechannten, die Nixenschar, Sie schlugen die Zitter, sie spielten auf Geigen, Das war der famose Nixenreigen, Die Posituren, die Melodie war klingende, Springende Raserei, Jedoch zu Zeiten waren sie minder tobsüchtig gelaunt, Die schönen Kinder, Zu meinen Füßen lagerten sie, Das Köpfchen gestützt auf meinem Knie, Trillerten, trillerten welche Romanzen, Zum Beispiel das Lied von den drei Pomeranzen, Sangen auch wohl ein Lobgedicht, Auf mich und mein nobles Menschengesicht. Sie unterbrachen manchmal das Gesinge laut lachend, Und frugen bedenkliche Dinge, Zum Beispiel, sag uns, zu welchem Beruf der liebe Gott den Menschen schuf? Hat eine unsterbliche Seele ein jeder von euch? Ist diese Seele von Leder oder von steifer Leinwand? Warum sind eure Leute meist so dumm? Was ich zur Antwort gab, verhehle ich hier, Doch meine unsterbliche Seele ward nie davon verletzt, Was eine kleine Nixe geschwätzt. Anmutig und schalkhaft sind Nixen und Elfen, Nicht so die Erdgeister, sie dienen und helfen treuherzig den Menschen, Ich liebte zumeist die, welche man Wichtelmännchen heißt, Sie tragen Rotmäntelchen, lang und bauschig, Die Mine ist ehrlich, doch bang und lauschig, Ich ließ nicht erkennen, dass ich entdeckt, Warum sie so ängstlich die Füße versteckt. Sie haben nämlich Entenfüße Und bilden sich ein, dass niemand es wisse. Das ist eine tiefgeheime Wund, über die ich nimmermehr spötteln kund. Ach Himmel, wir gleich alle jenen Zwergen, Wir haben ja alle etwas zu verbergen, Kein Christenmensch, wenn wir hätte entdeckt, Wo unser Entenfüßchen steckt. Niemals verkehrt ich mit Salamandern, Und über ihr Treiben erfuhr ich von anderen Waldgeistern sehr wenig, Sie huscht mir des Nachts wie leuchtende Schatten vorbei, Sind Spindeldürr von Kindeslänge, Höschen und Wämschen, anliegend enge, Von Scharlachfarbe goldgestickt, Das Antlitz kränklich, verkilbt und bedrückt. Ein güldenes Krönlein, gespickt mit Rubinen, Trägt auf dem Köpfchen ein jeder von ihnen, Ein jeder von ihnen bildet sich ein, Ein absoluter König zu sein. Dass sie im Feuer nicht verbrennen, Ist freilich ein Kunststück, ich darf es bekennen, Jedoch der unentzündbare Wicht, Ein wahrer Feuergeist ist er nicht. Die klügsten Waldgeister, das sind die Allräunchen, Langdärtige Männlein mit kurzen Beinchen, Ein fingerlanges Greisengeschlecht, Woher sie stammen, man weiß es nicht recht, Doch wenn sie im Mondschein kopfüber purzeln, Das mahnt bedenklich, an Pisse wurzeln. Doch da sie mir nur Gutes getan, so geht mich nichts ihr Ursprung an. Sie lehrten mir kleine Hexereien, Feuer besprechen, Vögel beschreien, Auch pflücken in der Johannisnacht, Das Kräutlein, das unsichtbar macht. Sie lehrten mich Sterne und Zeichen deuten, Sattellos auf dem Winde reiten, Auch Runensprüche, womit man ruft die Toten hervor aus ihrer Gruft. Sie haben mir auch den Pfiff gelehrt, Wie man den Vogelspecht betört und ihm die Springwurz abgewinnt, Die anzeigt, wo Schätze verborgen sind. Die Worte, die bei meinem Schätzegraben hinmurmelt, Lehrten sie mich, sie haben mir alles expliziert. Umsonst, hab nie begriffen, die Schatzgräberkunst. Wohl hatte ich derselben nicht nötig, Dermal, ich brauchte wenig und konnt es bezahlen, Besaß auch in Spanien manch luftiges Schloss, Wovon ich die Revenuen genoß. Wo schöne Zeit, wo voller Geigen der Himmel hing, Wo Elfenreigen und Nixentanz und Koboldscherz Umgaukelt mein Märchen trunkenes Herz. Wo schöne Zeit, wo sich zu grünen Triumphespforten Zu wölben schienen die Bäume des Waldes. Ich ging einher, begrenzt, als ob ich der Sieger wär. Die schöne Zeit, sie ist verschlendert, Und alles hat sich seitdem verändert. Ach, mir ist der Kranz geraubt, den ich getragen auf meinem Haupt. Der Kranz ist mir vom Haupt genommen, Ich weiß es nicht, wie es gekommen, doch seit der schöne Kranz mir fehlt, Ist meine Seele wie Entseelt. Es glotzen mich an, unheimlich blöde, Die Larven der Welt, der Himmel ist öde, Ein blauer Kirchhof, entgöttert und stumm. Ich gehe gebückt im Wald herum. Im Walde sind die Elfen verschwunden, Jagdhörner höre ich gekläffe von Hunden, Im Dickicht ist das Reh versteckt, das Tränen seine Wunden leckt. Wo sind die Allräunchen? Ich glaub, sie halten sich ängstlich verborgen in Felsenspalten. Ihr kleinen Freund, ich komm zurück! Doch ohne Kranz und ohne Glück, Wo ist die Fee mit dem langen Goldhaar? Die erste Schönheit, die mir hold war, Der Eichenbaum, worin sie gehaust, Steht traurig entlaubt, vom Winde zerzaust. Der Bach rauscht trostlos gleich dem Stüxe, Am einsamen Ufer sitzt eine Nixe, Todblass und stumm, wie ein Bild von Stein, Scheint tief in Kummer versunken zu sein. Mitleidig trete ich zu ihr heran, Da fährt sie auf und schaut mich an, Und sie entflieht mit entsetzten Mienen, Als sei ihr ein Gespenst erschienen. Ich nehme die Lüge an, Da fährt sie auf und schaut mich an. Eine Lüge an, Da fährt sie auf und schaut mich an und schaut mich an, Rast sie auf und schnau. Denn es sind eine Lüge an, Da fährt sie auf und schnau.